Schnarchen ist an sich nichts Ungewöhnliches. Etwa 10% aller Menschen in Mitteleuropa schnarchen. Bei den über 60-Jährigen schnarchen sogar etwa 1/3 aller Frauen und 2/3 aller Männer regelmäßig. Es ist also eigentlich etwas fast Normales, über das häufig mal kleine Späße gemacht werden, was aber zu erheblichen sozialen Belastungen führen kann. Rein medizinisch gesehen ist das einfache Schnarchen nicht gefährlich. Das Schnarchen ist durch Vibrationen an irgendeiner Stelle im Schlund bedingt, also bedingt durch eine Engstelle. Wenn diese Engstelle ausgeprägter ist, muss die Lunge dagegen anarbeiten und das führt zu erheblichen Lungenanstrengungen. Es kann auch dazu kommen, dass die Lunge überhaupt keine Luft mehr durchbringt, dann haben wir eine Atempause. Diese sind Störungen, die sind gefährlich und die müssen unbedingt auch behandelt werden. Wichtig ist, dass man zwischen diesen Formen, dem einfachen Schnarchen und dem belastenden Schnarchen differenziert und das kann man nur im Rahmen einer nächtlichen Schlafdiagnostik machen.